Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Riraraft mit dem lieben Manu. Hallihallöchen. Popöchen. Vor uns lang, lang ist's her. Die Pracht der letzten Stunden. Hoi, da werd ich ganz mild, du. Wie viel Stunden? 2 Stunden haben wir reingesenkt. Gute 2 Stunden, ja. Ja. Jetzt haben wir wieder mal storymäßig unterwegs heute. Ja, ich muss mir unser Floß wieder anschauen, weil es ist mittlerweile schon ein paar Wochen her. Schauen wir halt noch schnell zu. Und dann schauen wir uns noch den Major an, weil jetzt haben wir Seilrutsche und ach ja, Kinders, ach ja. Ach ja. Und einen Rucksack haben wir. Und einen Rucksack, stimmt, den hast du. Und da komisch Bukak haben wir. Ganz viel Bukak haben wir. Für alle, die die letzten Folgen nicht anschauen wollten, können, hätten, tun. Ja, sollten das nicht können. Schaut's euch an, ist geil. Auf jeden Fall. So. Oh, ich hab schon wieder vier Eier. Und Wolle. Haben wir jetzt unsere Seilrutsche überhaupt schon zusammengebaut, nicht, gell? Nein. Dafür müssen wir erst wieder nochmal die komische Schaltzentrale des Wahnsinns. Ich bin schon mal unterwegs. Ich komm vom Boot nimmer runter. Ah ja, du da. Du, du auch. Ich komm gleich noch. Ich geh schon mal. Müssen wir da oben. Und ich glaub, das Bauding war da hinter der komischen Station. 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 Was kann man nochmal mit Ding machen? Da haben wir mal ein Heihei versteckt. Wisst ihr noch? Damals in der Zeit. Es gibt einen Abfalleimer? Manuel? Du hast die Seilrutsche gemacht. Ja, und ich hab Pläne dazu gekriegt. Oh, leck. Das musst nachbauen. Na, supi, da freu ich mich aber. Seilrutschgeschirr. Das muss ich ausrüsten. Was, man kann Seilrutschen auch selber bauen. Das heißt, wir könnten von einer Floßseite auf die andere umschubsen. Wie cool ist denn das? So, ist damit Seilrutsch? Ja, wir können selber Seilrutsche bauen. Ja, und das Geschirr und Seilrutsche können wir auch bauen. Was ist denn das? Da können wir nicht bauen. Vielleicht geht das nur, wenn ich im Plan jetzt, warte mal, jetzt probier ich das mal aus. Jetzt gehen wir wieder auf. Gehen wir auf ins Forschungstable. Ah. Ach so. Seilrutsche macht unglaublich viel Spaß. Okay, alles klar. Ich weiß jetzt, wie das funktioniert. Kommst du? Komm gleich. Seilrutsche braucht Kunststoff, Schrott, Scharnier und Bolzen. Ja, ja, das geht doch. Ja, ich komm gleich, ich möcht mein Inventar noch kurz ausleeren. Mach das, ich warte. Obwohl ich ja jetzt so viel Unendlichkeitsplatz hab. Ja. Ganz leicht. So, wo bist denn du? Bei der Seilrutsche, bei deinem Turm? Genau, du kommst einfach zum Turm rauf. I'm on the way. On the way, ladies and gentlemen. Wait a little bit on me. No problem, my sir. Oh! My sir? Major. Major! Bin der Major! Da ist noch ein wenig Material. Ich hab keinen Bogen nimmer, fällt mir grad auf. Eh nicht, ne? Auf alle Fälle haben wir im Stream ganz schön viel geleistet. Ja, haben wir schon viel geschafft. Dürfen wir jetzt unsere Leistung nicht untergraben. Das war schon cool. Hi. Hallo. Na, da hinten geht's weiter. Hast du eine Seilrutsche gebaut? Ich hab eine, ja. Okay. Also du hast ein Geschirr dabei? Ja. Passt. Dann fahren wir zuerst einmal zum Krankenhaus um. Ha? Tschüss. Ah, du hast die unten schon trocken. Ganz gut. Du musst, oh Gott! Space drücken. Genau. Ja, ja. Ja, ja. Da an Fackis. Ich hab Tucker dabei. Ich hab keine Pfeile nicht. Ich hab Tucker dabei. Oder an so voll? Ja, kein Ding nimmer, kein Speer. Na, lauf aber. Alles unter Kontrolle. Schau mal, was ich do hab. Was denn? Was is denn das? Scheiße. Na, wart. Do, nimm auf. Heilsalbe. Ah. Und wie benutzt man das jetzt? Lindert Schmerzen, ja. Wahrscheinlich hast du Schmerzen net. Bienen kann man noch mitnehmen. Honig. Honig. Oh. Hä? Honig. Du bist verwirrt. Ah, das muss man einmal essen. Essen? Na, uffschmieren. Hast du ein Fangnetz dabei? Das ist schon wieder so ein Schweinsau. Hast du ein Fangnetz dabei? Nein. Hey, ich komm gleich wieder. Ja, ja. Er kommt dabei alles so wenig. Alles klar, mach ich, mein Jung. So, Schweinchen bringen einen Haufen Leder. Warum auch nur Leder? Weil eigentlich müssten die Fleisch auch haben. So, was haben wir denn da noch? Bevor ich jetzt in die Krankenstation gehe, da muss auch noch was tun. Hallo, hallo, hallo. Da ist Schmutz. Ma, hallo. Nimmst du bitte eine Schaufel auch mit? Ja, ja, freilich. Bist du schon unterwegs, gell? Da freust du dich. Dabei geh ich mal in die Krankenstation. Hallo? Ist hier jemand? Oh, es hat gelaggt. Gelaggt? Da ist noch ein bisschen Heilsalbe und noch ein bisschen Heilsalbe. So, was haben wir denn jetzt? Insektennetz. Schaufel. Ich benutze den Schlüssel zur Krankenstation. Ich muss ihn hei beißen lassen, ich hab nix. Hilft dir nicht. Lachssalat haben wir ein Rezept gekriegt. Ich brauch Waffen, definitiv. Ich brauch einmal das. Schlüssel zur Truhe des Bürgermeisters aufnehmen. Alles klar. Eine Notiz. Ich brauch noch ein Seil. Ich brauch Glibber. Ein Seil. Ein Bolzen. Und halt wieder einen Bogen. Dann brauch ich Machete. Wieder ein Haufen Story. Was ist denn das? Heilsalbe, aber die schaut anders aus. Was, zwei? Gibt's da hochwertige? Ja, es gibt zwei verschiedene. Ja. Ah, okay. Insektennetz ist auch wieder dabei. Was da ist. Den brauchen wir jetzt dabei nicht. Das nehmen wir auch noch mit. Da war noch ein einfacher Bogen gewesen. Hoppa. Angel, Segel, Kopf brauchen wir alles nicht. Hab ich jetzt alles? Ich glaub schon. Ich komm wieder. Gut. Haben wir so eine komische goldene Heilsalbe? Die goldenen sind stark, glaub ich. Ja. Weil du brauchst Honig dazu. Aha. Und sonst das gleiche Material. Ja. Deswegen glaub ich, ist die ein wenig hochwertiger. Ah, das Gleiche. Ja, aber sonst sind wir für heute eh schon fertig. Ich hab noch einen Schlüssel für den Bürgermeister sein Haus gekriegt, also für den Major, schätze ich mal schon fast. Kann der Major sein. Major. Major. Sag einmal, weißt du, was komisch ist? Nein, aber du wirst mir's gleich sagen. Wir nehmen auf und es wird wieder finster. Ja, ist doch schön. Ja, das ist bei uns normal. Standard. Ja gut, wir nehmen auch schon wieder 8 Minuten auf. Kannst du da auch wieder umgleiten? Nein, ich muss dann da um. Über den Weg. Da. Da. Machst du das nicht, du? Ah, du hast zwei mitgenommen. Ist ja klar. Gut, dann tu ich ausgraben. Ich beginne die Ausgrabung. Ich mach wieder Fliegenjagd, Bienenjagd. Ich glaub, da ist nichts mehr. Da man sich nur so stellen kann. Ich hab's. Bist der Wahnsinn. Ich stell mich zu blöd. Ich stell mich einfach zu blöd. Hab alles. Magst du die mitnehmen? Ich hab keinen Platz mehr im Inventar. Ja, genügend. Da und das und das. Ui, Heilsalben. Genau, und dann, na, dann passt schon wieder. Mhm, Abflug. Dann fahren wir wieder zurück auf Mittelpunktsinsel Teilgerät. Warum? Ja, da geht's mal nicht weiter, wir müssen mal zurück. Mhm. So, und dann müssen wir, genau, wohin? Irgendwo weiterrutschen. Da gehen wir mal ganz auf, um ein bisschen Überblick. Wore mer do entet jetzt eigentlich schon? Do. Ha? Tschüss. Ah, do is der Major. Ah, halt. Mangiare. Ui. Do san Sachen drin. Hallo. Hut des Bürgermeisters. Ah, Ladegerät. Ich bin der Bürgermeister. Mei, jetzt, wenn mer Licht hätten, wär's noch besser. Aber brauch ich später für Family. Okay, na, ich hab Ladegerät-Anleitung gekriegt. Ich hab Kupfer, Scharnier, Kupfer, Scharnier, Glas, Kupfer. Ich bin durchgefunden. Gefunden. Hä, aber mir haben grad noch en Schlüssel gekriegt. Mir haben ein Ladegerät gekriegt für Batterien? Ja. Geil. Hä? Ah, da is noch e Truhe im Eck. Magst du aufmachen? Ja. Du hast mir eh nur Tablet. Benötigt eine Motorsteuerung. What the fuck? Ah! Ah, dann kannst du alles einfach. Oh, is das cool. Oh, geil. Is das cool. Und ein Hinweis. Is das cool? Is das cool? Is das cool? Was haben wir denn hier schon alles gelesen? Oh, keine Ahnung. Weiß ich. Tangaroa! Es geht schon wieder weiter. Haben wir die Tagebücher schon gelesen? Hey. Ich glaub, mir haben von Caravan Town noch nicht viel gelesen. Jo, ich glaub, das Vater sagte, dass wir den Ort verlassen müssen, das kommt mir schon bekannt vor. Und übrigens, der komische Mensch heißt nicht Sanaya. Ja. Das ist der Sanjay. Sanjay. Is mir übrigens auch nicht aufgefallen, bei den ganzen Mal, wie mer's vorgelesen hat, dass das nicht Sanaya heißt. Und meine Freundin ist schon übelst eskaliert, weil wir den Namen falsch sagen. Ah, ja, egal. Bei mir war's ähnlich. Ach so, bei dir auch? Ja, das ist gut. Ja, ja. Dann lesen wir noch deinen letzten seit 3 Tagen und dann lassen wir's gut sein. Da gibt's noch einen, der ist rot. Der ist rot. Ja, das haben wir auch noch nicht gelesen, aber ist das was Wichtiges? Mein Name ist Sanjay. Sanjay! Sanjay, Sanaya hört sich ja besser an für mich. Sag Sanaya. Sanjay. Sanjay. Mein Name ist Sanaya. Mein Name ist Sanjay. Ich glaube, ich stecke in Schwierigkeiten. Wer auch immer diese Nachricht findet, sagt kein Wort zu meinem Vater. Der ist tot. Oder Dettos Vater. Detto ist ins Wasser gesprungen, um seinen Taucheranzug zu testen. Wir haben ihn aus einem Fahrrad und einem alten Taucherhelm gebastelt. Detto hat den Anzug mit Gewichten beschwert, um besser tauchen zu können, aber er hat es übertrieben. Wir haben versucht, ihn an die Oberfläche zu ziehen, aber er steckte wohl irgendwo fest. Der ältere Junge sagt, dass wir den Schlauch kaputt reißen, wenn wir nicht aufhören zu ziehen. Er lässt nicht zu, dass ich Hilfe hole. Sanjay ist weinend weggerannt, nachdem sie mich aus dem Wasser gezogen haben. Sehr unprofessionell. Unter Wasser zu leben wird nicht funktionieren, denn durch den ganzen Seetang sieht man nichts, viele Schiffe und Trümmerteile, doch sie liegen zu tief und Sanjay hat zu viel Angst. Der ältere Junge sagt, die Bewohner seines Heimatlandes hätten sich von Seetang ernährt. Vielleicht ist es doch kein großer Verlust, nicht unter Wasser leben zu können. Ich lese noch das letzte. Wir haben das auch noch. Dettos Tagebuch der Willenskraft. Wir haben etwas Seetang gekocht und Sanjay hat tatsächlich etwas davon gegessen. Wirklich mutig, dieser Sanjay. Der Seetang schmeckt wie salzige Pappe, hat aber für eine Weile unseren Hunger gestillt. Dann kam das Ganze wieder hoch, was wirklich kein Spaß war. Vater sagte, wir hatten dermaßen viel Lärm gemacht, dass die Schweine ganz verängstigt waren. Mutter kam dazu und sah aus, als würde sie anfangen zu weinen, aber dann hat Sanjay einen fahren lassen und sie konnte nicht aufhören zu lachen. Dr. Henrik sagte, es sei nichts Ernstes, er wollte jedoch wissen, ob wir Fleisch gegessen hätten, aber wir hatten unsere Portion noch nicht bekommen. Das schien ihn zu beruhigen. Dr. Henrik sah sehr müde aus und vor seiner Hütte standen die Menschen Schlange. Sanjays Vater wartete vor unserem Haus. Er sagte, ich hätte einen schlechten Einfluss auf seinen Sohn und hat ihn weggezerrt. Sie glauben, dass jetzt mit meinem Experiment Schluss wäre, aber die Wissenschaft hält niemand auf und Detto erst recht nicht. Genau. Dettos Experimententagebuch, Versuch Nummer 733. Warte. Die Floßleute haben erzählt, dass es kaum noch trockene Orte gibt. Sie sagen, dass Caravan Town das große Stück Festland ist, das sie auf ihren Reisen gesehen haben. Anscheinend ist der gesamte Planet überflutet, aber es gibt noch andere Planeten. Vater hat mir geholfen, die Rakete zusammenzuschweißen, und Liang und Heng haben das nötige Feuerwerk besorgt. Vater muss sich bei allen für die Explosion entschuldigen. Sie haben mir meine Werkzeuge abgenommen, mein Ein und Alles. Nach dem Knall sind sie alle weggerannt, Feiglinge, allesamt, außer natürlich Sanjay. Sanjay ist wirklich eine große Hilfe. So, jetzt darfst du deinen letzten Text noch lesen. Den allerletzten. Ja. Seit drei Tagen bin ich in dieser Hütte gefangen. Ich fühle mich hundeelend. Es wäre nicht angebracht, in meinem Zustand Patienten zu behandeln, und die Leute hier wissen das. Ich habe ihnen gesagt, sie sollen mich hier zurücklassen. Salmonellen, das muss es sein. Die Schweine hier leben wahrscheinlich schon seit dem letzten Jahrhundert an diesem Ort. Sie müssen infiziert gewesen sein und wir waren nachlässig. Wir haben seit Monaten kein anderes Fleisch gegessen. Ich war so froh über das Fleisch, dass ich die ersten Krankheitsanzeichen bei den Schlachtern übersehen habe. Es ist mir gelungen, von Heng genügend Antibiotika zu bekommen, um die ersten Erkrankten zu behandeln, aber es war nicht genug. Sie werden die Brücke abbrechen, die uns im Moment noch mit den anderen Inseln verbindet. Der Rest bereitet sich auf die Abreise vor. Es spielt keine Rolle, Caravan Town ist nichts weiter als ein Felsen und eine Stadt aus Schrott. Früher oder später werden sie eine neue Stadt errichten. Dr. Hendrik Scholl. Tangaroa. Tangaroa. Mann, du? Ja, wo bist du? Ich komm noch mal um zu dir. Hab's gefunden. Mir hammer do jetzt alles, oder? Ja. Ja, jetzt is Licht, jetzt kemmer mehr gucken. Also so. Do herum is aa nix mehr. Da ist so ein komischer Zylindersepp. Genau. I call him Major. Und ansonsten dät ich jetzt sagen, Hauen wir uns aufs Boot rauf, oder? Na, mir beenden jetzt die Folge, suchen mir da noch die Insel ein bissel ab und wenn wir nix Besonderes mehr finden, hauen wir in der nächsten Folge ab. Weil, okay. Ja. Genau. Nice, machen wir so. Gut, dann bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Und ihr? Montag geht's dann wieder weiter. Mal schauen, was wir dann tun. Ja. Und genau, bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci. Ciao.